bin der Martin und herzlich willkommen zu The Very Organized Thief. Hello. Piu. Wuhu! Was ist das für ein Bullshit? Das Wort Thief ist generell nicht aussprechbar, wenn nicht Englisch als Muttersprache hast oder sausprachbegabt bist. Aber ich kann mir Mühe geben. Thief, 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 Thief. In einem Spiel geht es ganz simpel darum, man muss irgendwelche Shit klauen und darf nicht verwütscht werden dabei. Also zuerst einmal fällt mir auf, das sieht wirklich genau gleich aus wie das Haus vom Slenderman. Oh, schau mal, es ist richtig schön weihnachtlich eingerichtet. Also, was ich muss klauen, ist hier, ich muss den ganzen verdammten Baum klauen. Also, ich klaue jetzt einmal den. Zack, und dann sollte es ab der Liste sein. Dann brauchen wir einen Mixer. Wo finde ich den Mixer? Der ist sicher in der Küche, der Mixer. Schnappen wir uns doch den Motherfucker einmal. Dann Barbecue, Barbecue, Barbecue. Das wäre ein Grill. Oder meint der Barbecue-Sauce? Komm, wir schauen zuerst, was man hier noch bräuchte. Ein Toaster. Das ist kein Toaster, das ist eine Mikrowelle. Hey, mach nicht so Krach. Brauchen wir das? Nein, das brauchen wir nicht. Nein, geh nicht um! Oh Gott! Es kann eben auch sein, dass der Besitzer plötzlich auftaucht. Das wäre gar nicht gut. Nimm Geld! Yes, Cash ist immer geil. Ich frage mich auch, wer die Liste zusammengestellt hat. Ist das Mami gewesen, oder was? Computer, weißt, kann ich das mitnehmen? Aber das hat keinen Wert, das müssen wir zuerst verscherbeln. Oh, schau mal! Ein Goldlöffel! Ah, das ist ein Schlüssel sogar. Der Typ pennt sicher da irgendwo. Mal da rein. Da schläft niemand. Cash! Gib mir den Cash! Oh, look. Ah, fuck, das kann ich nicht aufmachen, das Safe. Also bis jetzt ist es noch nicht gerade gefürchtig. Und ich vergesse die ganze Zeit, was ich muss klauen. Goldbarren, nice. Schau da, das Painting. Das ziehen wir uns jetzt gerade. Jetzt haben wir das auch von der Liste. Wow, zieh dir mal die fette Xbox rein. Fernsehen brauchen wir auch nicht. Also. Wow, wieso brennt das Licht? Nein! Oh, fick, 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 fick. Da ist ein Dude, da ist ein Dude. Gang weg, du Cunt! Der hat nicht mal ein Gesicht! Ich hau gescheiter ab. Ich hau gescheiter ab. Ja, das ist ja chillig, der kann mich ja gar nicht fangen, der macht ja gar nichts. Ich kann ja einfach davonlaufen und den Shit noch on the run klauen. Oh! Hast du die Skills gesehen? Also, was brauchen wir noch? Toaster, Diamantenring, Goldbarren, Barbecue. Okay, da bin ich schon gewesen. Fuck! Offensichtlich muss ich ein bisschen vorsichtiger sein. Es ist, denke ich, eine komplett andere Liste. Sehr wahrscheinlich musst du das alles innerhalb von einer gewissen Zeit machen. Ich war so nicht gemacht, um irgendwie etwas auszurauben. Du hast ja konstant Angst, dass dich jemand entdeckt. Geld! Gib Geld! Also, das Bild haben wir schon mal geklaut. Das ist schon mal gut. Im WC finden wir wahrscheinlich nichts, oder? Ah, doch! Der Ring. Fett. Diamantenring reingesteckt. Wo schläft denn das Siech überhaupt? Der schläft ja gar nie, der Depp. Mikrowelle klauen wir. Gut. Eine Vase, der Christbaum. Weißt du, du musst einfach die Hauptsache den verdammten Christbaum klauen. Also, dann klauen wir doch den Christbaum. Wo versteckt er echt der? In den Unterhosen oder was? Also Vase. Wo findest du eine verdammte Vase? Ah, da ist der Schlüssel. Nimm den Schlüssel, nimm den Schlüssel, nimm den Schlüssel. Okay. Wir haben ein bisschen Krach gemacht, aber ich glaube, der andere Wichser hat uns noch nicht gesehen. Also, jetzt können wir hier ins Büro rein, nehme ich an. Okay, gut. Ah, schau hier. 9932. Okay, haben wir uns gemerkt. Machen wir mal das Safe auf. 9, 9, 3, 2. Open. Yes, komm, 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 komm. Fat Cash! Ah, da wäre auch der Goldbarren drin gewesen. Was muss ich jetzt noch finden? Vase, Barbecue und Tablet. Okay. Hat jemand eine Vase gesehen auf dem Weg hier rein? Gott, ist das ein Stress! Wo hat man eine Vase im Haus? Wahrscheinlich in der Scheisse, ja. Da innen ist sie eh. Nein, da jetzt nur das WC. Kann ich das brauchen? Nein, er ist da. Er ist da, er ist da. Ich hoffe so, dass mich der Pisser nicht gesehen hat. Er hat mich gesehen! Fuck off! YOLO! Du kannst gar nicht machen. Du kannst nichts machen. Du kommst nicht zu mir an, oder? Oh fuck, er hat es geschafft. Hey, ich will doch nicht die Pimmel anstarren. So, einen Versuch geben wir uns noch. Diesmal funktioniert's. Wir müssen schnell sein und trotzdem nicht allzu laut. Ich brauche Wein, eine Statue und so weiter und so fort. Also holen wir uns zuerst einmal hier das Trainset, okay? Das haben wir schon mal. Gitarre weiss ich ja mittlerweile auch, wo sie ist. Gut, jetzt haben wir das. Dann brauchen wir einen Laptop. Der ist mit grosser Wahrscheinlichkeit hier hinten. Ah nein, der ist oben im Büro. Dann brauchen wir Goldbarren, Gitarre, ein Kettle. Das ist ein... Ah, fuck, das ist doch ein Topf oder irgend so etwas. Da haben wir's, also, Teekocher oder was auch immer. Schau da, Rasenmäher, ziehen wir uns gerade rein. Wie wird wahrscheinlich das da sein, oder? Das da. Nein, fuck. Es muss ein seltener Wein sein. Oh Gott, weißt du, wie das Krach gemacht hat? Das ist seltener Wein, das ist seltener Wein. Wo ist der seltene Wein? Welcher von denen ist denn selten? Sicher der blaue. Es ist eh der blaue. Vorsichtig, Kollege. Das ist doch nicht vorsichtig. Das Geld ziehen wir uns auch noch gerade. Also gut, wir sind noch gut im Rennen. Also komm, Martin, du kannst das, du kannst das, du kannst das. Du bist ein guter Dieb, du kannst das. Da innen ist die Gitarre gewesen. Nein, da ist verdammte Schisse wieder. Da innen ist der Code. 2204. Gib mir Cash! Zack. Dann Gitarre, oder? Gitarre, Gitarre, Gitarre. Wo ist echt die Statue? Hat irgendeine Statue gesehen da irgendwo? Also gut, dann Laptop und Statue. Der Typ kommt eh gleich heim. Laptop, Laptop, Laptop. Hammer. Gut, also jetzt brauche ich nur noch die verdammte Statue. Komm, Martin, komm, Martin, komm, Martin. Oh, da jetzt noch fette Cash. Nein, fuck! Das ist jetzt viel gewesen. Jetzt kommt er heim, jetzt kommt er heim, der Wichser. Wo hat's eine Statue? Er ist da! Fuck, er ist da! Statue, komm, Statue, die ist eh unten. Er hat mich noch nicht gesehen, oder? Er hat mich noch nicht gesehen! Wie will er mich auch sehen? Der hat ja nicht einmal ein Gesicht! Ich brauche die Statue, dann kann ich abhauen. Ah! Fuck! Statue, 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 da ist eine Statue. Komm, nimm sie, nimm sie, nimm sie. Lauf, Martin, renn, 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 wir haben alles! Renn, Martin, renn! Weg, raus, fuck! Los! 37.940 Bucks verdient in 4 Minuten. Das soll mal einer schaffen. Schau mal, ich bin ein professioneller motherfucking Dieb. Jetzt nicht denkt, dass wir es schaffen am Schluss, dass wir davon kommen. Wenn wir die Statue nicht gefunden hätten, wir wären am Arsch gewesen. Ich glaube, ich habe es auch komplett falsch gemacht. Du musst wahrscheinlich da so rumschleichen und irgendetwas und nicht jedes Mal in verdammte Tisch reinlaufen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. So, der Paul und ich machen jetzt einen schönen Speedrun. Oh, fuck, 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 fuck. Was passiert? Okay, ich glaube, das versetzt mich massiv unter Druck. Da ein bisschen hüpfen, da ein bisschen hüpfen. Komm jetzt, das Heim, Paul. Wir schaffen es, wir schaffen es, wir schaffen es, wir schaffen es. Yeah! Mark Pogo Course. Also, dann wollen wir doch mal schauen. Ah, da musst du mit einem Pogo-Dude umhängen. Kann man bitte einen Namensvorschlag für den Kollegen hier machen? Ja, das ist doch nicht schwer.